Howdy un scheen, dass du widder do sest zu Minecraft. Mir seht jetzt do owwe rechts in de Kart noch, es droppt die ganz Zeit nur Zeig vom Feld drin. Weil mir uns jetzt überlegt haben, mir schließen es doch mal wieder richtig an, ne? Un ich hab mich schon gewundert die ganze Zeit, warum es net voll wird, das Ganze. Aber jetzt schau's do an, ey. Wie sich's nur so einerschmeißt. Schaut zumindest so aus. Geht das überhaupt? Ah, das geht noch. Ah, halt, das geht dann noch. So, noch Zwischenstufen. Also, da haben jetzt inzwischen schon fast vier Kisten oder so voll. Aber hey, da fallt mir grad ein, eigentlich kann ma jetzt dies mit de Rohre machen, aber is ja wurscht. Okay, also mir waren dabei, dass ma Holz gesammelt haben für unsere Drawer. 7, 14, 21. Ah, das kann eins, vier oder fünf, fünf wären es, okay. Fünf, vier. Frage is jetzt, hat die Drawer dra mit herinnen oder net? Ich glaub net, dass die eben herinnen haben, oder? Nö. Einfach nur alles rausgefüllt. Was fehlt uns jetzt? Stämme fehlen uns, Alter. Also das is schon sehr ressourcenfressend, oder net? Dass du Stämme auch noch einballern sollst. Weiß ich net. Dann doch Bretter rein, hey. Aber mir is schon aufgefallen, ich hab ein bissel rumgeschaut, weil ich hätt versucht, dass ich mir dieses Buch, was da eigentlich dabei is, irgendwie extern aufmach. Aber dann hab ich bloß die ganzen Images gefunden von die Seiten und wie das ausschauen soll vorn und so. Kannst einfach alles voll gut bearbeiten, dass das anders ausschaut. Ja, ganz witzig. So, erstmal ein bissel snacken. Ich hätt übrigens versucht, dass ma a Rechtsklick-Erntung einbauen, aber die mag irgendwie net. Aber was jetzt funktioniert, jetzt fällt's mir grad ein. Das kann ich, glaub ich, ich hoff, dass das jetzt funktioniert. Ich kann jetzt die Sachen rumtragen. Ich hab die Carry-On-Mod schon länger jetzt drauf. Aber jetzt hab ich nicht rausgefunden, wie die funktionieren soll, weil du irgendwie Tasten belegen hättest sollen dafür. Dann hab ich das gemacht, dann is es net gegangen, dann hab ich's wieder zurückgesetzt, dann is es immer noch net gegangen. Und vorher, wo ich dann schnell die, also letzte Folge, wo ich dann schnell die Drawer-Mod noch dazu da hab, da hab ich dann zufälligerweise das aus Versehen in der Testwelt geschafft. Und hab ich so lange rumprobiert, bis ich rausgefunden hab, wie's funktioniert jetzt halt. Man muss gleich wieder irgendwie auf den Deckel schauen oder so, dass man nicht öffnet oder keine Ahnung, irgendwie sowas. Mir wieder sau umständlich gemacht. Aber hey. Was willst du machen? Da fällt mir aber grad ein, eigentlich wär's einmal sinnvoll, wenn ma irgendwie, Holz, Steinsägewerk-Mod macht. Dass ma halt mehr oder weniger das Steinsäge, also ma kann das ja umstylen und andere Farbschemen und so, dass das zum Sägewerk wird. Dass ma damit Holz schneiden kann. Dass ma das dann entrinden kann und dann kann ma irgendwie, oder ma kann's entrinden, ma kann's zu Holzbretter machen. Ma kann das machen, ma kann halt alles machen, ma kann's halt bloß net reverten, halt so wie bei der Steinsäge halt. Das muss doch inzwischen aa schon geben, sowas. Dass irgendjemand sowas gemoddet hat. Das is, was meiner Meinung nach so das Sinnvollste überhaupt, dass du net immer, wenn ich sag, ich möcht a Treppen, a Holztreppen, dann möcht ich ja net vier, sechs machen. Das is ja genauso ineffizient wie is bei de anderen. Meinst du? Na. Okay. Dann kenne ma jetzt mal schnell da hergehen. Den, den. Oh, das is schon. Ich muss schon sagen, dass du en Sleeping Bag da dabei hast. Das is schon. Also, ich muss den erst wieder deployen, gell? Jetzt möcht ich mal sagen, jetzt nimmt er die ganze Zeit so auf. Willst du mich jetzt verarschen? Ey, jetzt willst du mich verarschen. Erst geht das eine net. Wie? Jetzt kann ich nimmer aufnehmen, oder was? Ey, du willst mich jetzt doch komplett verarschen. Erst geht das die ganze Zeit net. Jetzt krieg ich einen echten Vogel, Alter. Ich find das so witzig, weil jetzt is es nur ganz einfach gegangen, dass ich das mach, und jetzt auf einmal geht's wieder net. Ja, die setzen ma jetzt einfach da so an. Genau. Weil laut meines Wissens kann ma da, glaub, fast gefühlt unendlich eine da, weil die, also ma kann's upgraden, aber ich hab noch net gesehen, dass da irgendwie weniger eingegangen war. Einzigste Frage is jetzt bloß noch, wenn ich jetzt das so mach, das kann ich net anders arrangieren, ne? Wie da. Der. Also es gab auch da noch so einen komischen Zugangspunkt. Aber ganz ehrlich, ich weiß nicht, wie der funktioniert. Da ich leider nicht nachschauen kann, kann ich's euch auch nicht erklären. Das is immer ein bissel blöd momentan, ne? Was zum Henker? Also da, ja, da is voll. Ich muss sagen, das is schon cool, dass da jetzt halt das dann so anzeigt. Dann tät ich vielleicht einfach sagen, wir machen mal da so. Dann is das net so komisch. Mir machen mal da dann kaa Kisten hie. Und sparen, ja, guckt aus, mir sparen. Jetzt machen wir mal da die simme Anders. Dass ma mal sieht, wie's ausschauen soll dann. Muss ma immer wieder e bissel upgraden und umändern und so. Da ma ja wieder andere Mods drin haben. Und dann erst entscheiden, wie das so wird. So. Da kommt das. Und dann muss ich sagen, da kommt ganz normal das so hin. Genau. Dann kommt da vorne das wieder her. Bäm, bäm, bäm. Das is ja. Oh, jetzt fällt mir grad auf, das is ja eigentlich der Boden. Oh, Alter, wart einmal. Das is ja im Boden, das da. Das sieht ma ja gar net. Kann ich die so placen? Nee, ne? Okay. Das is der Boden. Sieht ma ja, das sieht ma noch net, ne? Oh mein Gott. Oh, okay. Jetzt weiß ich. Mir brauchen ma gar nix umbauen. Weil mir haben es schon sehr gut gemacht, ne? Schon witzig immer wieder. Es war zwar mit Rohre schneller, aber da kommen jetzt halt. Warum? Oh Mann, das is jetzt wieder nervig. Müssen ma nach vorne aus dem Ding raus, oder? Also, da kommen Kisten her, wie ma's sonst gemacht haben immer. Weil, is ja Schwachsinn. Also, müssen ma da überall einen aus, oder? Das is jetzt wirklich wieder unnötige Arbeit gewesen. Macht's net den Fehler wie ich. Macht's erst das andere. Das is, weil ich wieder den Boden net eingebaut hab. Du baust den Boden net ein und dann bist direkt im falschen Ansichtswinkel wieder. Und du weißt wieder nimmer wie und was. So, die hab ich schon. Genau. So, dann müssen ma jetzt nochmal kurz 35 Kisten machen. 35 Kisten da brauchen. Ich hab schon das Gefühl, das wird gar net hinhauen. Ach doch. Oh. Aber mir können gleich mehr machen. Weil mir braucht ma dann noch Ich hab schon gesagt, dass ich das hasse, mit Kisten zu arbeiten. Wieso mach ich wieder Kisten, ey? Ich versteh's einfach net. Mach doch einfach Fässer, Mann. Warum? Also, lern doch einmal aus deine Fehler. Du brauchst Kisten nur zum Ding machen. So. Jetzt bauen ma mal kurz so ein Probeding auf. Bäm, bäm, bäm. Bäm, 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 bäm. So, und da kommt jetzt das her. Weil da dann wieder ein Trichter herkommt. Und da is der Boden und da sieht ma dann, ah, da gehört das hin. Ah, so viel is noch herinnen. Is zwar relativ hoher Stand, sag ich jetzt mal. Aber gibt immer noch schlechtere Punkte dafür. Ja. Ja, mal die Kisten setzen. Mir geht's ja hauptsächlich bei dene Dinger drum, dass ma dann sagt, jo, mir haben da roh, dass ma das anders machen. Dass ma do besser bauen kann. Ma kannt jetzt zum Beispiel an jedi Ding, also überall, wo Kisten steht, kann ma en Drawer hersetzen. Ja, ich hab zwei gemacht, weil du weißt schon, ne? Ma kann jetzt do überall en Drawer hersetzen, dass ma sagt, ja, ich möcht einfach überall das haben, weil dann können ma überall so viel wie möglich rein tun. Aber dann braucht ma jetzt nur Möglichkeit, dass ma die Rohre aus Ecken baut und die direkt aus dem Eck ausziehen können, meiner Meinung nach. Weil dann kannst du die noch chilliger machen. So. Bam, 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 bam. Bams. So, und schon haben wir unsere Füllstandanzeige mehr oder weniger. Sofern so viel drin ist. Das ist ja eher Überlaufschutz als wie etwas anderes. Die Frage ist halt dann, wie viel gängen wirklich eine. Also wenn da oa Kisten eine geht. Oa Kisten sind, naja, 18, 27 Stacks, 27 mal 64. Was ist das gleich nochmal? 27 mal 64 sind 1725. Dem sollten schon mal mindestens eine passen, dass es Sinn ergibt, das Ganze. Ja, dann ist e Kisten, die wo dort ist. Ah, da ist. Weil dann ist es oa Kisten, die wo ma aber net. Alter, wie viel Zeig kommt denn da? Hey, das gibt's ja net. Muss doch jetzt langsam mal vorbei sein. Bin kurz davor, dass ich das Rohr hiebau, dass es schneller geht. Aber ich glaub, dass das wegen dem, wie heißt's? Wegen die Trichter so langsam geht. Ganz egal, wie schnell die waren, das ist immer Bottleneck. Also Flaschenhals. Mir können jetzt aber auch wieder da Sachen rein, da fällt mir grad auf. Das, das. Das weiß ich gar nicht, ob wir das rein da haben irgendwo. Ich weiß ja grad gar nicht, haben wir Bambusfarm wieder angeschalten drin? Dass wir wieder XP generieren? Ich glaub zwar nicht, dass wir's jetzt direkt schon brauchen, aber also wenn zwei kommen, ist immer schlecht, gell? Aber es funktioniert trotzdem, glaub ich. Ey, das ist so crazy. Wenn man sich das mal gibt, wie viel da durchrennt, gell? Das ist immer wieder krass. Gibt's echt, das ist einfach so. Es bleibt halt stehen, wenn man auf der großen Map ist. Ich darf mir das gerne auf der großen nebenbei anschauen. Ich find das allgemein schon krass, dass es so extrem funktioniert. Ist er so dumm, oder? Bro. Hab ich schon mal gesagt, geh in mein Haus und du bist tot. Mein Haus. Das heißt ja immer wieder da reinrennen muss. Wie wir einfach schon sieben Leinen haben oder mehr sogar, glaub ich. Einfach nur, weil der die ganze Zeit bei uns rumlungert und meint, er muss da einen Dicken markieren. Aber gar nichts markiert eigentlich. Jetzt ist die Musik schon überhaupt Zeit. Wieder so ganz komische Lautstärken. Cool. Okay, also da. Mal widder e bissel Birken abbauen. Ich mag des Lidl ehrlich gesagt aa gar net. Fallt mer grad aa widder auf. Deswegen hab ich des so. Des hab ich, glaub ich, schon 100 Mal weggeschalten inzwischen. Möcht gar net wissen, wie oft ich manche Dirndl schon gehört hab in dem ganzen Let's Play, weil alle sin von Anfang an drinnen. Alle sin im Laufe dazugekommen. Alter. Ja, mir brauchen auf alle Fälle noch e Lederfarm, leider. Ja, leider. Ich muss fast schon leider sagen, weil ich tu net gern die ganze Tiere töten, dass ich Leder krieg. Aber mir braucht mer's halt einfach irgendwann. Dann braucht mer noch e Holzfarm. Weil des sterben ja aa schon. Holzfarm hätt ich ja schon geplant. Aber ja. Aber ganz ehrlich, ich muss immer noch sagen, dass mich des schon sehr hart, sehr hart abpisst. Sehr viel Eis. Sehr viel hin, her. Und dann so Mini-Wüsten. Schau mal, wie viel Eis da außenrum is. Da kannst du froh sein, wenn da Ding is und immer wo Wüsten war, größer, da is dann auf einmal Wasser. Aber wenigstens sieht man dann so, ah ja, da wo des is, das kann eigentlich Wüsten sein. Aber na, da is lieber so Korallenriff. Ich find halt so, es is zwar mega geil, dass es so viel verschiedene Biome gibt, aber irgendwie sin des doch e bissel zu viel inzwischen, oder net? Weil, Alter, ich hab gern große Biome, wo du denkst, oh, Alter, ich komm net raus. Oder ich bin so 3 Jahr auf der Suche nach einem Biom und find's einfach net. Das hab ich jetzt so, weil die ganze Zeit das gleiche oder immer wieder die gleichen Biome nebeneinander spawnen oder so, ah, du hast einen Dschungel gehabt, ah, jetzt kommt wieder ein normales Forest-Biom. Und ich so, ah, cool. Jetzt kommt ein Sonnenblumenfeld, jetzt kommt ein Schwarzwald, jetzt kommt Birkenwald. Aber du suchst eigentlich eine Wüsten. Das is halt das. Und dann hast du irgendwo drin so ganz ein kleines Fickerl Wüsten. Dann denkst du, ah, geil, Wüsten. Und dann is wieder keine Wüsten. Ja, ich denk so, Wüste. Bei uns is Wüste einfach bloß so kleine Sandstrände gefühlt, wo einfach net größer werden. Aber hey. So. Derli. Ja, ich sammel jetzt einfach mal das ganze Holz da ein. Ja, jetzt mal sagen. Und die ganzen Birken da wegmachen. Und dann können wir da irgendwann mal wieder was Gescheites abpflanzen. Beziehungsweise können wir dann auch mal schön abpflanzen, sobald wir mal eine Holzfarm haben oder so. Automatisch, sag ich jetzt mal. Dann is das viel chilliger. Und weil ich das jetzt halt ausprobiert hab, braucht man, ich hoff, dass es auf 1.19.4 immer noch genauso funktioniert. Soweit ich das weiß, braucht man bloß ein einziges TNT dafür. Und das hätt man sogar schon. Also es gibt bloß noch ein paar so Sachen, die wir dann brauchen. Alles andere können wir uns holen, kaufen oder farmen. Also, gibt nimmer viel, was wir dann brauchen. Das Schöne is halt, weil's automatisch is. Weil dann braucht man bloß hinstellen. Oder ich stell mich hin, ich kann also auf, das kann ich auf Redstone-Signalbasis dann machen, dass ich sag, jo, wenn das Redstone-Signal da is, dann gehst du. Und dann stell ich mich da halt hin und dann tu ich dann mal ein bissel nebenbei, wenn ich irgendwas mach, irgendwie vorbereiten, Thumbnails mach, Upload oder Beschreibung schreib oder irgendwie so Sachen, dann stell ich mich da nebenbei hin. Und dann du ich einfach Holz farmen die ganze Zeit. Oder ich schalt's an. Kannst immer so machen, wie du magst. Ich bin aber wirklich froh, dass mir da die Holzhacken so gemacht haben. Wenn mir die nicht gemacht hätten, hey. Denk mir immer wieder früher, ich glaub, dass früher die Eisenaxt sogar schneller war und mehr ausgehalten. Ich bin mir nämlich sicher, dass ich mit der Eisenaxt sonst sechs Stacks abbauen hab können. Das bin ich mir so sicher. Aber das ist halt auch schon 10 Jahre her wieder. Und inzwischen ist so, als tät das Eisen nur ein Stack halten, gefühlt. Du musst gefühlt jeden Baum ersetzen. Oder jeden fünften, sag ich jetzt mal. Und das find ich halt jetzt nicht so sinnvoll. Muss ich jetzt schon sagen. Ich möcht ja irgendwo in irgendeiner Weise nicht immer unendlich viel Zeug verbrassen müssen und dann so, oh, ist das ausgegangen? Oh, mir ist das kaputt gegangen, ich muss jetzt wieder das farmen. Oh, das ist kaputt, oh, ich muss das farmen. Das ist halt immer so, wie viel Spaß macht das, dass du die ganze Zeit nur am, oh, das ist kaputt, ich muss das nei machen. Das ist kaputt, ich muss das nei machen. Das ist ja nicht der Sinn vom Spiel, oder? Muss ja in gewisser Weise so viel Spaß machen, dass du das gern machst. Und nicht, dass da die ganze Zeit irgendwie rumgewurschtelt wird. So. Dann haben wir mal diese Seite einmal ein bisschen abgeholzt wieder. Schau, wie viel haben wir denn jetzt? Eins, zwei, drei, vier, fünf. Sechste ist angefangen. Okay, also wir brauchen noch einiges an Trichter, einiges an Kisten. Oder halt Fässer dann. Das war natürlich alles so Zeug. Apropos Drawer, da gibt's auch, ich hab die ganze Zeit schon nach einer Lösung gesucht für das Eisenproblem. Oder Eisen halt für Eisen mit Eisenfarm produzieren. Punkt eins, man kann's ja dann so bauen, dass man so ausschalten kann, wie man lustig ist, mir hätte ja am besten. Wahrscheinlich macht man's dann, wenn's irgendwo unten ist, dass der Zombie sich opfert oder so. Und dass eigentlich nur der Golem oben drauf spawnen kann. Aber actually denke ich mir die ganze Zeit so, wieso muss eigentlich der Golem, der braucht ja bloß eine Spawnfläche. Aber wenn die Spawnfläche größer ist, müsste doch der viel einfacher spawnen können. Ja, komisch. Aber ich sag jetzt mal so, bis jetzt hat's immer so funktioniert, wie wir's jetzt gemacht haben. Und deswegen werden wir's auch wieder so aufbauen, wie's war. Weil warum lang rumscheißen, wenn man's einfach machen kann, gell? So. Dann. Schön. Oh, da haben wir noch nie gepennt. Das schaut ja auch mal gut aus. Ich glaub, ich hab mir schon ewig nicht mehr das Haus von da aus angeschaut. Das weiß ich ehrlich gesagt nicht mehr, wie das. Hä? Verstehe das nicht vorerst. Lustigerweise, erst geht die ganze Zeit das Ding nicht. Jetzt geht's nicht, dass man den Rucksack nur aufnimmt normal. Oh Mann. Ich versteh's einfach nicht. Es ist so komisch manchmal. In einer Minute funktioniert das und dann funktioniert aber in der gleichen Minute das andere nimmer. Weil das ähnliche Funktionen hat. Ey, das muss man manchmal nicht verstehen. So. Die ganzen Saplings mol einsammeln. Und dann dad ich mol sagen, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge von Minecraft. Also, habe die Ehre.